Okay, bin zurück bei Gothic 3 in der Gold Edition und ich bin in Kap Dun. Mehr oder weniger. Ich hab keine Ahnung, was Kap Dun is. Zumindest steht das auf dem Schädel ummert. Und wir haben in der ersten Aufnahme haben wir erfahren, dass Xardas der Anführer der Orks ist. Warum auch immer. Und jetzt schauen wir mal den Strand da. Eine Schildkröte, schön. Bist du böse? Nicht, oder? Du musst ins Meer. Das Meer ist da vorne. Und da haben wir scheinbar mit unserem Ding angelegt, ha? Mit unserem Schiff, was uns die Piraten vor der Nasen geklaut haben. Wer ist denn das da? Wer bist du? Hat was gegen mich. Ein Lurker, ach so. Gibt's ja noch. Das geht ja gleich finster aus, ha? Scheiße. Scheiße, der hat mich fast umgebracht. Dieser blöde Lurker. Mit denen hab ich schon in Teil 1 schlechte Erfahrungen gemacht. Gibt's von denen noch mehr? Eine Schildkröte, was ist das da? Sumpfkraut. Oh, Sumpfkraut. Das braucht man für den Joint. Da ist noch einer. Waldbeere. Was, Waldbeeren am Strand? Das mal, da in Schwächen. Da kann ich so dumm schauen. Oh. In den Schädel. Der genauso. Moment, muss schnell wechseln. Bisschen Geduld. Liegt das? War schöner. Und die Pfeile, kann ich die wieder mitnehmen? Nicht, oder? So großzügig sind sie nicht. Aber einen hab ich verschossen, schön, da steckt er. Was ist da? Schöne Kisten. Eine Kiste im Gebüsch. Ah, ein Joint. Und leere Fläschchen. Ja, da hab ich schon festgestellt, die findet man ziemlich häufig, eh? Das heißt, wir werden wahrscheinlich viel öfters mal irgendwelche Tränke brauen. Und wir haben, ja, mittlerweile haben wir nicht so viel, gell? Sieben Tränke hab ich dabei. Ist da eigentlich weitergegangen? Nicht, oder? Oder Felswand. Da oben ist der Turm schön. Von Jack, wo wir schon mal um waren. Ich geh mal in die Richtung weiter, oder? Schauen wir mal. Ich weiß gar nicht, was ich machen muss. Ach so, da waren doch die Ork-Patrouillen, gell? Auf dem Bauernhof. Wo ist der Bauernhof? Kannst du mir das verraten? Zwischen Red Rock und Zwischen uns und Kap Dun. Ich weiß noch nicht mal, wo Kap Dun ist. Waldbeeren und eine Kiste, schön, ganz einsam. Und da hat er Tiere zähmen. Eislanze, Schlaf, Wasser, Münzen und eine Schaufel. Gut. Schön, da ist noch eine Kiste. Ha! Und ein Lurker, der Spinner. Gibt immer noch. Wird dir das nicht so langweilig? Okay, Handarbeit, wie immer. Geht das? Aber ich glaab, auf Dauer funktioniert die Taktik nit. Gingen uns irgendwann die Pfeile aus. Halt, da war ich schon, gell? Da vorn war ich. Wer hat die ganzen Kisten versteckt, schön? Die Schildkröte, die hat sich verlaufen. Wieder ein Schein, schön. Und Brot. Schon ganze Bäckerei dabei. Ja, wird's jetzt eigentlich dunkel, oder wie seh ich das? Sehen wir das irgendwo, wie spät es ist? Das ist früher mal im Inventar drin gestanden. Jetzt nimmer. Gut, steht nimmer drin. Nur Lurker, schön. Gut. Eben die Tour wieder. Drückt mir nicht auf die Pelle. Oh, da gesessen. Und die haben ja nix dabei, gell? Also bei Gothic 2 oder so hat man noch Dinger lernen können. So eine Fähigkeit, Tiere ausweiden. Dann hat man ihnen die Haut abziehen können oder so. Oder die Klauen rausreißen, wie auch immer. Und ich bin ja eigentlich auf der Suche nach dem Bauernhof. Keine Ahnung, wo der ist. Ich find nur Lurker. Oh, da gesessen. Einen ins Knie, in den Schädel. Jetzt komm. Au, hat gesessen. Ja, die Schildkröte. Die weiß auch nicht, wohin. Genau wie wir. Wer ist denn das da schön? Das schaut nicht gut aus. Ich sollte mal speichern. Das könnte gleich hässlich werden, ha? Wer ist das? Leichter Bandit. Zwei, drei, vier. Scheiße. Das wird übel. Wie mach ich das? Vielleicht mit Feuerpfeilen, ha? Gut. Schleichen war nix. Bleib stehen! Bin ich da? Brennt er. Schnell weg. Geh weg, ich hab eine Schildkröte. Beeindruckt nicht. Jetzt rennen, brennen da umeinander, schön. Oh, Moment. Ich könnte ja. Ein schöner Rücken kann auch entzücken, schön. Oh, mitten ins Kreuz. Gut. Den Rest schaffen wir so, oder? Nochmal. Gut, er wehrt ab. Ja, nicht blöd. Okay, war knapp, aber haben wir gewonnen. Schwert und ein Holzschild. Eintopf. Pass auf. Den hauen wir gleich mal in die Kiemen. Hinter die Kiemen. Eintopf. Sparen wir meine Tränke. Haben wir denn irgendwas für Ausdauer? Die ist auch ziemlich im Arsch. Ogerblatt. Oh, schön. Ganzen Strauch. Gut. Bin wieder in Form. Da ruckelt's. Warum ruckelt's da? Wegen die Pilze. Jetzt sollten normal nur noch drei da sei, oder? Außer sie haben Zuwachs gekriegt. Soll ich vielleicht nochmal en Feuerpfeil schicke? Nimm da. Kommst du? Der is woanders hingegangen. Der auch gesessen. Möcht aa noch an. Hast du Feuer? Oh, der schießt zurück, schön. Weg, du brennender Hund. Oh, schon wieder brennt. Wie Zunder. Ein leichter Bandit. Sauber daneben geschossen, ne? Sauber. Da steckt was, schön. Hat sie das schon bemerkt? Voll schön. Zerlegt. Hat schon zerlegt. Ein Knüppel, ach so. Gut, bringt aa e bissel Kohle. Und er hat Reis für uns. Aber der Reis bringt bloß drei Lebenspunkte. Gut, dann bleiben nur noch drei, oder? Na, zwei. Zwei haben wir noch. Leichte Banditen. Er schießt schön. Der hat gesessen, ne? Der da hinten hat gesessen. Gut, zerschnetzelt. Jetzt zu dir. Du Sauber. Das kann der sparen. Wer der Schwärzung? Was? Gut, egal, die Banditen sind weg. Wo is der Kling? Da is er. Da hat er e bissel Kohle. Und e Waffen hat der kani gehabt, oder wie? Scheinbar net. Und der Pfeile, ganz gut. Ein Lagerfeuer, schön, jetzt sitzt er sich. Groß. Achso, das können wir grillen, schön. Ah, da schau her. Jetzt werden wir das alles grillen. Wie viele Lebenspunkte, also Punkte gibt es? Lebenspunkte, mein ich. 20. Das is nicht schlecht, ja? Das hat früher länger gedauert. Da haben wir immer ein Stück bloß machen können. Waffenbündel. Moment einmal. Wollt da nicht irgendwann ein Waffenbündel? An das kann ich mich noch erinnern. Waffen für die Rebellen in Red Rock. Der Norris. Der hat gesagt, wir sollen fünf Waffenbündel. Okay, fünf. Das is gut, gell? Da haben wir schon mal zwei. Nimm mit. Waffenlieferung. Was? Schön. Nimm mit. Können wir alles verkaufen. Ich denk bloß an die Kohle. Heilpflanze. Was ist das davon? Ach so, ein Hirsch. Jetzt muss ich aber noch schnell mal schauen. Ich hab nämlich noch was gesehen. Das da zum Beispiel. Snapperkraut. Und da unten, was ist das da? Also, grad ein verdürrter Baum. Okay, also die ersten Waffenbündel haben wir gefunden. Aber wir brauchen noch drei weitere. Und den verdammten Bauernhof hab ich noch nicht gefunden. Eine Zauberwurzel. Wahrscheinlich kann ich so einen Hirsch jagen, oder? Und kann dann Fleisch mitnemmen.